Groß. Boss, denn ich mach Millionen. Und mein Habt ihr etwas trinken? Wodkaflasche oder etwas? Gut, merci. Ich komme vorbei. Das ist doch gut. Ich kann nichts dafür, dass du dort dabei gewesen bist. Und Der du Herr bist, etwas trinken? Du bist in nicht mal 5 Minuten wieder draußen gewesen. Ja, das ist eine andere Sache. Du machst das super, du machst das super, bravo! Bocco. Jo. Findest du 50K ein bisschen viel? Musik fehlt. Nein. Nicht? Nein. Das ist ein Luxus-Strip-Club. Schau mal, was wir da haben, Mann. Das gibt's nie mehr. Zieh dir mal da rein, Mann. Ich meine keine Musik. Ja, Musik war vorher eigentlich gewesen. Ich weiß auch nicht, was mit dem DJ passiert. DJ! Hört die Musik nicht? Hast du noch ein paar Zigaretten dabei? Nein, hier geht nicht. Oh shit. Du machst das super! Du machst das super! Ich bin so stolz auf dich! Super, bravo! Ich bin so stolz auf dich, Arsch! Bravo, weiter so! Und jeder hätte dann alles im Fall. 49.000 oder was? Geh mal meine Kunden betreuen rein, kommt nicht rein! Hey, Paco, Paco. Paco, Paco, warte mal. Jo. Sie kommt sicher gut sein, oder? Sie hat jetzt so viel Mal den Arsch gerettet und keine Ja, Ahnung, was sicher, alles. du darfst gratis rein, komm, du bist Mädchen, du hilfst uns so immer jedes Mal. Komm, geh nur rein. Dankeschön. Aber dafür musst du strippen. Nein, Nein! ich muss für sie tanzen. Spaß, Spaß, komm rein. Ja, das ist versprochen. Oh, okay. Hoi, Glenn. Du machst das super, Schatz, ich bin so stolz auf dich. Super! Etwas trinken wollen? Das ist gut, merci. Etwas trinken wollen, die Damen und Herren? Etwas trinken wollen? Gerade ist gut, ich muss den privaten Tanz wieder machen. Hinterfragen Sie es nicht. Oh, danke. Das ist nett. Das ist aufs Haus! Was ist mit mir? So gut. Bro, gang. Nein, ist ja schon gut. Schau, aber die Leute gehen wieder Paco, weil es zu teuer ist. Ja, aber nein, die Leute, jeder, der bleibt, das ist ja nicht viel 50K, Bro, komm jetzt, weißt du nicht. Das ist ein Luxusclub, Mann, und da ist einer am Tanzen, Mann, mit einem huren geilen Arsch, Mann, Bro, ich würde sogar 100K zahlen. Das ist schon abchecken drin, ich sag ehrlich. Also ich würd jeden Preis zahlen für das Abchecken da, Mann. Bitte nicht schneller als 30 km/h. Oh, ich wollte eigentlich schauen, wie der Damien einen Lapdance gibt, der Gwen. Er gibt ihr einen. Ja, er gibt ihr einen, ja. Gang schauen. Mach grad einen Screenshot mit dem Natel, post es auf Twitter. Ah ja, oh mein Gott, ja, ich kann Post es auf Fotos Twitter. machen. Mach auf Twitter. Hallo? Da kommt unser Spezialgast, wie geht's? Bruder, kommst du schauen? Tittis und Ass. 50K Eintritt. Was geht, Bruder? Hörst du mich? Ja, sicher, Bro. Hast du 50K? Ja, Bruder, für 50K bleibe ich da draußen. Ja, das machen noch viele, aber es lohnt sich, Mann. Can ist am Strippen da. Nackt. Alles gut, Bro, alles gut. Nackt, Bro. Tittis, Junge, Mann. Tittis und Ass. Alles gut, Bro. 50K zahle ich das nicht. Bruder, komm jetzt, Also du komm, kommst jetzt zahlen hier, dir die 50K. du kommst hier mit einem huren Schlitten an, Bruder. Und dann wegen 50K. Nein, alles gut, Was alles ist gut. die Idee, die ich das Geld muss geben? 95. Ja, geil, ich wollte jetzt wollen zahlen. 95. Also 50K bitte, das ist ja wirklich nicht viel. Für ein paar Ass und Titties, Mann! So, noch Werbung freischalten. Schau, Mann. Mach mal Werbung, Bro. Ja. Stabil. Ja, ich hab vorhin schon gezahlt, darf ich wieder rein? Ja, sicher. Hey, Bro. Ja. Ist das Auto zu machen? Ja, mach es nicht zu. Stabil. Schuhgröße von dir? 95. 95. Okay. 95. Moin, Alter! Hm? So. Hey, merci vielmals, gell, das Danke dir, Bro. Hören wir uns noch. Viel Spaß, ey. Hey, und gratuliere übrigens, hä? Ja, merci, Bro. Stabil. Gönn dir alles von Herzen. Schon. Ja. So, meine Damen und Herren, Dinners, Ass and Hey Paco, Titties. danke, dass du mich gratis reinlässt. Ich liebe dich. Bruder, sorry, niemand darf gratis rein. Hey, hey, hey. Alter, was tust du so jetzt? Bruder, es tut mir leid, Mann. Kollege, wegen diesen Burritos, die ich dich hätte können auffliegen lassen, Alter. Ja, hättest Bruder, können, schau, es ist eine da und man muss ihr zahlen, den Lohn. Ich kann nichts machen. Wir haben Leute, weißt, die am Arbeiten sind. Oh, easy, bist heiß drauf, Alter. Aber schau, ich sage dir, es lohnt Also sich, ich kann dir Bruder. 6000 jetzt schon geben, ist gut. Nein, Bruder, Mann, du schaffst bei Also, den komm Bullen, Mann. bitte. Komm, gang Nein, mal ich auf schaff 50 nicht Euro. mit den Bullen. Ich Ja, zahle ich schau sogar Eintritt. sie. Nein, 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 Lara ist gut. Nein, du hast Lara, gell? 95 hast du vorhin gesagt, gell? 95, gell? Oh, da. Noch der andere mit dem Namen da. Also, er da hier darf rein. Wer? Oh. Er. Also, Reini, eine Schiene, bitte. Nein, ich will nicht mehr rein, merci. Doch, du kommst mit mir mit rein. Nein. Bitte, komm. Eine Schiene, Essen und Trinken ist all inclusive. Aber komm schon, bitte, lass den Berisha mit rein. Den Berisha. Bro, ich Ah, muss dann 50 K haben. Ich muss die Ja, Leute können ist zahlen. gut, ich gebe dir noch mit 51. Frau ist spendabel für euch, sagt merci Nein, dir. nein, nein, ist gut. Doch, hat er mir Mu, ey. Das war nicht egal, ey. Es liegt gar nicht am Geld. Sie hat schon gezahlt für dich, sie hat schon gezahlt. Danke. Da dürfen beide rein. Danke, danke. Danke vielmals. Danke, danke. 50.000 für so einen... Für das Saftladen? Nein, Spaß, hatte. Paco, du bist ein guter Geschäftsleiter, hä? Ich weiß. Hey, kein Puff machen drinnen, gell? Und nicht beschimpfen. Und nicht anlängen. Und nicht anlängen. Oh, sorry, Paco. Oh, sorry, sorry. Nicht anlängen, nur mal anschauen. Sorry, sorry. Sorry, Paco. Wer hat angelangt? Hey. Wer hat angelangt? Ich hab gehört, ich bekomme VIP-Zugang. Kann das sein? Wie? Ich bekomme VIP-Zugang, kann das sein? Das hab ich gehört. Bro, alle müssen 50k zahlen, Mann. Sorry. Dein Ernst? Ja, voll, Bro. Es sind schon verdammt viele Leute drin, Bro, Mann. Es rentiert sich. Weißt du, wo ich muss die Arbeiter zahlen? Ja, Stripperin drin, die am Strippen ist die ganze Zeit. Alles gut, Brüder. Für mich in dem Fall nicht. Ist ja nicht teuer, Bruder, Mann. Schau, ich kann dir ein bisschen geben. Was hast du für eine Idee? 53. Weißt du, ich hab vorher gerade den geholt, Bro. Deswegen gerade ein bisschen lau. So, Bruder, jetzt brauchst du nur noch 20k, dann kommst du rein. Also, warte. Paco, hast du die anderen Beträge? Ja, es sind 3 Leute reingekommen. Okay. Und übernimmst du wieder ein bisschen? Ja, ich übernehme. Ja, einer ist mit Knarre da rein. Wer? Silas, Bruder. Ah, der ist Securitas für, der darf. Where we stuck in hieroglyphics. Let me be Pacific. I wanna be down in your South Seas. But I got this notion of the motion of your ocean. Gib ne Dürre, Baby! Gib ne Dürre, Baby! Ich habe will, muss ich gerade schaffen. Genau so, Baby, genau so! Genau so, ja, zeig mir zu mir! Genau so, Baby! Ich liebe